Ja, servus. Grüß euch. Alles locker, oder was? Ich bin der Kalli Braun. Ja, so heiß ich. Kalli Braun. Ja, Musik mach ich jetzt schon e Zeitl. Sicher 10 Jahr. Ja. Da hab ich meine ersten Auftritte gehabt. Anfangs sowieso immer alles auf Englisch. Ja. My Little Tail heißt die Band. Ja, Band hab ich heut net da. Ist schon klar, gell? Aber dafür hab ich meine zwei neuesten Lieblingsspielzeuge mit. Den Looper, das ist das blaue Kastl da am Boden. Ja, und das Wichtigste natürlich, meine Ucke. Ja, Englisch. Es war für mich persönlich zumindest am Anfang einfach das Leichteste zum Singen und zum Schreiben. Ja, Deutsch net möglich gewesen damals. Hab's dann probiert, auf Hochdeutsch. Ja, was soll ich sagen? Das bin einfach net ich. Komm ich mir deppert vor. Und jetzt auf Steirisch, das hat jetzt e Zeitl gedauert, bis ich mich so hören können hab.